Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021. Und wir sind wieder zurück in My Team im letzten Rennen. Leider keine Punkte geholt. Wir sind ja eigentlich auf Punktekurs gewesen, weil ja dort der Carlos Sainz seinen Front-Spoiler verloren hat. Und dann haben wir auch eigentlich wirklich die Möglichkeit gehabt, Punkte zu holen. Haben es aber dann leider nicht geschafft, weil Regen gekommen ist und ich dann nachher recht am Struggle war mit dem Fahrzeug. Außerdem war unser Heckspoiler noch defekt, das kommt ja auch noch dazu. Und ja, jetzt in diesem Rennen geht es ab auf Monaco, wo ja eigentlich Aerodynamik sehr wichtig ist und die Motorleistung weniger wichtig. Und wir haben ganz umgekehrt, wir haben die Motorleistung aber fast keine Aerodynamik. Ja, wir müssen jetzt mal schauen, was passiert. Monaco gar nicht meine Strecke, bin ganz ehrlich. Monaco ist gar nicht meins. Ich schaue es gerne, ich finde auch die Strecke richtig geil, aber zum Fahren ist es gar nicht meins. Ist wirklich gar nicht meins. Aber wir schauen mal, was passiert. Wir gehen jetzt noch mal weiter. Wir sind jetzt gerade am 10. Mai hier. Wir haben noch ein Presseinterview dort, wöchentliche Ressourcen. Wir haben aber auch keine Punkte, die wir jetzt gerade verwenden können, um etwas weiterzuentwickeln. Machen wir uns einfach weiter, wir schauen mal, was passiert. Hey Boss, ich glaube, wir können unsere Zeiteinteilung besser organisieren. Wenn du die Teamaktivitäten ändern willst, geh zum Aktivitätenbildschirm und du siehst, was alles zur Verfügung steht. Und ja, jetzt gucken wir mal. Jetzt geht es eben ab auf Monaco. Ich glaube, bis dahin kriegen wir nichts Neues über Anteile. Irgendwann wird die Presse dich fragen, wen du als deinen Rivalen betrachtest. Überlege dir gut, wen du dir aussuchst, denn deine Okay. Ja, Rivalen ist noch nicht so wichtig. Gut, also wir gehen jetzt auf Monaco, wie immer. Das Training fahre ich, nehme ich aber nicht auf und wir sehen uns im Blitzqualifying. So, sorry für den kurzen Einblender hier, den ihr jetzt seht. Nicht verwundert, wieso ich jetzt plötzlich ein anderes T-Shirt habe. Und zwar die bei mir aktiv auf TikTok unterwegs sind, die wissen, dass meine Pedalerie kaputt gegangen ist beim T300 RS, bei meinem Lenkrad. Ich habe es aber irgendwie wieder hergebracht, dass es funktioniert. Also, es funktioniert jetzt einmal wieder. Und ja, es ist jetzt mittlerweile schon der übernächste Tag. Und ja, jetzt bin ich am weiter aufnehmen, also wieder in Monaco. Aber ich bin jetzt immer noch am Training dran, beziehungsweise jetzt kommt das Training. Da fahre ich jetzt mal, weil ich bin in Monaco noch nie gefahren, hier im neuen Formel 1 Game. Und dann sehen wir uns wieder im Qualifying. So, herzlich willkommen zum Blitz Qualifying. Und ja, ich bin jetzt Training gefahren. Leider nicht so erfolgreich. Bin in der Bande gelandet. Beziehungsweise eigentlich war es mehr so, weil mich der Russell abgeräumt hat. Der ist hinter mir, hat mich überholen. Und ich habe gerade ausgeschwenkt, um mit Kurve reinzufahren und habe den gar nicht gesehen. Also ja, eigentlich ist es schon meine Schuld, weil ich ihm so einen Platz habe, wie ich es gemacht habe. Und ja, dann habe ich uns beide gerade rausgetutscht. Ja, ich habe recht viele Probleme mit meinem Auto. Also vor allem mit der langsamen Kurve beim Rausbeschleunigen habe ich einfach wirklich keinen Grip und auch bei der schnellen Kurve, ich verliere sehr schnell die Kontrolle. Das Auto hebt einfach gar nicht und wir müssen unbedingt das Chassis verbessern, extrem schnell, weil sonst sehe ich eine richtig schlechte Saison vor uns. Ich merke halt einfach, wie gesagt, in der langsamen Kurve und auch in der sehr schnellen Kurve, dass das Auto einfach wie zu wenig Abtrieb generiert, dass ich mich gut auf dem Boden halten kann. Und da müssen wir unbedingt etwas finden oder unbedingt eine Lösung finden, wie wir das verbessern können. Darum das nächste Mal alles wirklich, also alle F und E oder Fähigkeitspunkte oder Entwicklungspunkte, sage ich jetzt einmal, ich habe nämlich den Namen jetzt gerade vergessen, müssen wir alles ins Chassis reindrücken, unbedingt. Also das muss unbedingt besser werden. Weil sonst mit dem Setup bin ich eigentlich zufrieden, muss ich wirklich sagen. Das ist eigentlich voll okay. Aber einfach mit dem Auto selber bin ich nicht so zufrieden. Jetzt geht es ins Blitzqualifying rein. Heute ist noch trocken am Sonntag, also am Renntag tut es noch regnen, also wird noch besser. Und ja, mal schauen, was jetzt kommt, wie wir es schaffen. Let's go! So, ich versuche mich gerade ein bisschen zu konzentrieren, aber ich habe irgendwie Angst, dass ich in einer Bande lande. Oh shit! Oh, viel zu weit draussen, viel zu weit draussen. Da bin ich auch schon abgeflogen im Tunnel, weil ich einfach den Grip verloren habe.
Nein! Oh mein Gott! Oh mein Gott, wirklich, weil ich dort drüber raus bin. Holy shit. Es wäre nicht mal so. Also ich bin glaube schon die ganze 22. gewesen, das habe ich gesehen. Aber es wäre nicht mal so schlecht gewesen, glaube ich. Vielleicht hätte man gegen Schluss noch jemanden überholen können. Oh, und es startet man halt von hinten. Sehen wir uns kurz die Startaufstellung für das heutige Rennen an, bevor es losgeht. Valtteri Bottas startet von der Pole Position und Lewis Hamilton macht die erste Reihe komplett. Und in der restlichen Startaufstellung von heute haben wir Verstappen, Perez, Charles Leclerc und Sainz, Norris, Ricciardo, Vettel und Lance Stroll. Fernando Alonso, Ocon, Yuki Tsunoda und Mick Schumacher. Räikkönen, Giovinazzi, George Russell und Nikita Mazepin. Latifi, Gasly, er hat eine Gridstrafe erhalten. Ein Wagen des neuen Teams und Giuliano Alesi. Also dann, es wird Zeit. Wir schalten runter zur Strecke für das heutige Rennen. So, herzlich willkommen zu der Startaufstellung. Und wir starten nicht von ganz hinten, also wir sind zwei Letzten. Irgendwie war mit der Malaysia auch noch etwas gewesen. Also, das ist auch mal komisch, ich habe gemeint, ich bin der Einzige, der disqualifiziert wurde und der wäre ja eigentlich Letzte. Also irgendetwas war bei Malaysia auch noch gewesen, aber egal. Ja, wenn wir in die Rennstrategie hineinschauen, sehen wir haben mal einerseits das ganze Rennen darüber Regen, beziehungsweise etwa in der Hälfte wird es ein bisschen schwächer werden vom Regen her. Und ja, wir schauen jetzt einmal. Ich bin wirklich eine absolute Pfeife im Regen, bin ich ganz ehrlich. Also Regenfahren gar nicht mein Ding. Und wir schauen jetzt einmal, wie das wird. Ich hoffe, dass wir irgendwie gut vorkommen. Vielleicht kommt eine Safety Car Safety Car Phase, die uns ein bisschen helfen kann. Und ja, let's go, einfach probieren. Und ich bin noch nie im Regen gefahren mit dem Auto. Außer in Spanien. Da fahre ich mal einfach im Teamkollegen voll ins Heck rein. Sorry, Alesi. Oh mein Gott! Du hast starke Schäden am Frontflügel. Ich merke es. Oh, ich kann nicht lenken. Ich kann nicht lenken. Oh shit, sorry, Gasly. Zum Glück haben die Oh shit, sorry, Gasly. wegräumen können. Und es gibt keine Pläne für ein Safety Car. Das Safety Car wird schon auch nie kommen. Ich muss in die Box, ich muss eine neue Nase haben. Wir ziehen eine alternative Strategie in Da kommt er Erwägung. schon mit der Möchtest du die alternativen Strategie Strategie. ändern oder mit Plan A weitermachen? Oh, shit, ich muss das so schnell. Okay, geht in Ordnung. So langsam und vorsichtig. Hier innen auch langsam, weil momentan, wenn ich jetzt einlenke, passiert gar nichts gefühlt. Oh Gott! Jesus! Nein! Oh mein Gott, jetzt kriege ich noch eine 3 Sekunden Strafe über. nicht eingehalten. Wir haben gerade 3 Strafsekunden erhalten. Nein, oh nein! Was ist passiert? Bist du in Ordnung? Mann, ich habe gelenkt und da wie ein Blöd, aber das Auto ist gerade ausgefahren. Ich konnte nichts machen. Mann, ich hasse Monaco, sorry. Ich hasse einfach Monaco. Wirklich. Wer hat gewonnen? Hamilton hat gewonnen. Bottas ist ja momentan, glaube ich, in der WM am Führen. Wir schauen mal kurz rein, wie die Rangliste aussieht. Bottas ist ja auf Weltmeisterkurs und dann kommt Verstappen und dann kommt der Hamilton, also von dem her nicht schlecht. Ja, wo ist der Alesi gelandet? Am Schluss, das würde mich noch wundern. Unser Teamkollege, der ist P18. Boah, nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Also er ist ein bisschen vorgekommen noch. Gasly ist auch noch vorgekommen. Latifi hat irgendetwas mit seinem Williams, weil der ist recht zurückgeht. Aber ja, wir schauen mal, was im nächsten Rennen kommt. Das nächste Rennen ist in Aserbaidschan, in Baku. Aber Monaco ist halt immer wieder für mich einfach ein Grand Prix zum Vergessen, weil ich kann einfach nicht fahren. So, wir sind also wieder zurück in unserem Hauptquartier und ich habe schon etwas gesehen, was wieder nicht geklappt hat, scheint es, mit Entwicklungen.
fehlgeschlagen. Dann haben wir hier ein Aerodynamikteil. Dann gucken wir mal, was da genau nicht geklappt hat. Wir tun noch mal kurz vorjumpen. Schwerwiegendes Problem bei der Herstellung und alle Entwicklungen sind fehlgeschlagen. Jegliche Neuentwicklungen musst du über den F&E-Bildschirm in Auftrag geben. Tut mir leid, dich damit zu belästigen, aber wir könnten hier eine Expertenmeinung gebrauchen. Überarbeitetes Personal. Okay, wir investieren mal. Manchmal schwierig sein. Minus 50'000, wir haben ja glaube ich schon noch ein bisschen Geld auf der Seite, also das ist jetzt nicht so tragisch. Ja, wir haben 1,49 Millionen, das ist schon mal okay. Gut, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dem Video. Wir sehen uns dann in der nächsten Folge wieder. Falls euch das Video gefallen hat, würde ich mich natürlich über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen würdet. Und ja, wie gesagt, ich sehe uns dann einfach im nächsten Rennen wieder. Bis dann, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.